Ich begrüße Sie zur Vorstellung der MDA-Version 8.7.2. Mein Name ist Matthias Gekeler. Bei ETAS bin ich der für den MDA zuständige Produktmanager. In diesem Video geht es um die hier aufgeführten Themen. In der Beschreibung unterhalb des Videos finden Sie die zugehörigen Einsprungmarken. Beginnen möchte ich mit einer wesentlichen Überarbeitung des Dialogs zur Gerätezuordnung. Eine Aktion, die beim Arbeiten mit MDA immer wieder vorkommt, ist das Ersetzen einer Messdatei durch eine andere Messdatei. Wenn die Signalnamen in der alten und neuen Messdatei die gleichen sind, erwarten Sie, dass MDA diese Daten entsprechend aktualisiert und Sie schnell wieder mit dem Auswerten fortfahren können. Idealerweise soll dies auch gelingen, wenn sich die Namen der Geräte, mit denen die Signale erfasst wurden, geändert haben. Dies habe ich in meinem ersten einfachen Beispiel nachgestellt. Die Besonderheit ist dabei, dass es in dieser Konfiguration und in der Messdatei für alle ausgewählten Signale jeweils nur eine Signal-Geräte-Kombination gibt. Hierdurch ist das Mappen der Signale eindeutig und kann von MDA automatisch vorgenommen werden. Lediglich, wenn ein Signal in der neuen Messdatei nicht vorhanden ist, wird es nach dem Ersetzen in der Konfiguration als Signal im No-Match-Zustand angezeigt. Allerdings kommt es in der Realität häufig vor, dass innerhalb einer Konfiguration gleichnamige Signale aber von unterschiedlichen Geräten vorhanden sind. Streng genommen sind es Kombinationen von Signalname, ECU und Gerät. Wenn ich also vereinfachend von Gerät spreche, meine ich damit die ECU-Geräte-Kombination. Dies ist in meinem zweiten Beispiel für das Signal A der Fall. In der Datei, die ich zum Ersetzen verwenden möchte, ist das Signal A aber nur von einem Gerät vorhanden. Ein automatisches Mappen durch den MDA ist dann nicht möglich. Daher erscheint der Dialog zur Zuordnung der Geräte. Prinzipiell haben Sie nun drei Möglichkeiten. Die aus meiner Sicht zumeist schlechteste Wahl ist, einfach den OK-Knopf zu betätigen. Nun wird MDA nämlich nur die Signale ersetzen, für deren Geräteinformation in der Mapping-Tabelle tatsächlich eine Zuordnung vorhanden war. Alle Signale von anderen Geräten werden nicht zugeordnet. Im Ergebnis führt dies meistens zu einer hohen Anzahl an Signalen im No-Match-Zustand. Also mache ich diese Aktion rückgängig und starte nochmals mit der Auswahl der neuen Messdatei. Als zweite Variante können Sie MDA veranlassen, das Mappen der Geräte zu ignorieren. Hierzu aktivieren Sie die Checkbox unten links. Nun wird MDA alle Signale, bei denen bereits der Signalname allein eindeutig ist, zu mappen versuchen. Das Ergebnis ist etwas besser, da dabei in der Regel weniger Signale in den No-Match-Zustand gelangen. Aber gerade die zu Beginn erwähnten zwei Varianten für das Signal A werden immer noch nicht zufriedenstellend aufgelöst. Hierfür gibt es seit MDA Version 8.7.2 eine dritte Möglichkeit. Diese möchte ich Ihnen für das Arbeiten mit MDA sehr empfehlen. Wenn der Mapping-Dialog erscheint, sind Sie aufgefordert, die Zuordnung der Gerätekombination zu definieren. Im Dialog ganz links ist eine Liste der Geräte aufgeführt, die es in der neuen Messdatei gibt. In der Spalte ganz rechts stehen die Geräte, welche zu den in der Konfiguration ausgewählten Signalen gehören. Eine erste Zuordnung hat MDA bereits vorgenommen. Für diese ist die Kombination aus ECU und Gerät sowohl in der neuen Messdatei als auch in der Konfiguration identisch. Die Neuerung ist, dass dieser Eintrag in der Liste der Messdatei weiterhin zur Verfügung steht. Der Tooltip erläutert, dass er für eine weitere Zuordnung verwendet werden kann. Dies bietet sich immer dann an, wenn in Ihren Aufzeichnungen ein Signal eigentlich schon durch den Signalnamen allein eindeutig sein sollte. Der Mapping-Dialog erlaubt Ihnen also, die in der Konfiguration vorhandenen, aber unerwünschten Varianten an Signal-Geräte-Kombinationen zu bereinigen. Schließlich sollten Sie noch darauf achten, dass es auf der rechten Seite möglichst keine Einträge gibt, für die Sie in der Mitte keinen Eintrag zugewiesen haben. Selbstverständlich nur, sofern dies sinnvoll ist, also wenn es in der Messdatei auch wirklich ein geeignetes Gerät gibt.
Nach der Bestätigung der Zuordnung sehen Sie, dass es dennoch Signale im No-Match-Zustand geben kann. Dies sind die Signale, die in der neuen Messdatei einfach nicht vorhanden sind. Die wesentliche Änderung ist aber, dass die bisher unterschiedlichen Einträge für Signal A zusammengeführt wurden. Die Anzahl an No-Match-Signalen in der Konfiguration wurde also weiter verringert. Die manuelle Zuordnung hat oftmals einen weiteren angenehmen Effekt. Im Idealfall erscheint dann nämlich beim zukünftigen Ersetzen von Messdateien der Mapping-Dialog nicht mehr. Solange die Signalnamen allein bereits eindeutig sind, kann MDA die Zuordnung dann automatisch durchführen und dies selbst, wenn sich die Gerätenamen geändert haben. Daher ist meine Empfehlung an Sie: Machen Sie sich die Mühe und nutzen Sie die neue Merge-Funktion im Mapping-Dialog. Um diesen aufgeräumten Zustand Ihrer Konfiguration zu erhalten, noch ein ergänzender Tipp. Wenn Sie ein Signal im No-Match-Zustand finden und dieses durch ein anderes Signal ersetzen möchten, nutzen Sie die Möglichkeiten im Ersetzen-Fenster. Dort wird Ihnen in der oberen Zeile angezeigt, welche Signal-ECU-Gerätekombination Sie aktuell ersetzen würden. Rechts daneben können Sie beeinflussen, ob das Ersetzen auf das aktuelle Instrument begrenzt sein soll. In der Regel ist es sinnvoller, das Ersetzen auf die komplette Konfiguration auszuweiten. Um auch in diesem Dialog Signale von unterschiedlichen Geräten zusammenzuführen, können Sie im linken Feld das Ersetzen auf alle Signale mit dem gewählten Namen unabhängig vom Gerät ausdehnen. Dies sollten Sie jedoch nur dann tun, wenn in Ihrer Konfiguration lediglich Signale aus einer Messdatei vorhanden sind. Sobald es das Signal aus mehr als einer Messdatei in der Konfiguration gibt, werden auch diese zusammengeführt. Gerade für Messdateien, die tatsächlich gleichnamige Signale von unterschiedlichen Geräten enthalten, war der Mapping-Dialog ursprünglich gedacht. Auch bei Konfigurationen mit solchen Messdateien kann es vorkommen, dass im Laufe der Zeit unbeabsichtigt unerwünschte Signalgerätekombinationen entstanden sind. Wenn sich die Gerätenamen zwischen Messdateien unterscheiden, wird hier weiterhin der Mapping-Dialog erscheinen und auch die neue Möglichkeit, dass unterschiedliche Geräteeinträge zusammengeführt werden können, wird unterstützt. In diesem Abschnitt geht es um eine Erweiterung für das GPS-Instrument. In einem GPS-Instrument können Sie sich die gefahrene Strecke in einer Karte anzeigen lassen. Ab MDA-Version 8.7.2 unterstützt das GPS-Instrument zudem, dass ein Anzeigesignal der Spur hinzugefügt werden kann. Im einfachsten Fall ist dies ein Boolean-Signal. In Abhängigkeit vom Wert des Boolean-Signals wird die gefahrene Strecke in unterschiedlichen Farben dargestellt. In den Eigenschaften können Sie die Farbe einstellen. Auch skalare Signale können als Anzeigesignal genutzt werden. Neben den Farben sind dann auch die Werte für den Farbverlauf einstellbar. Die Farbe des Anzeigesignals überlagert die Farbe der Spur vollständig. Um ein Anzeigesignal wieder von der Spur zu entfernen, löschen Sie dieses im Konfigurationsmanager aus dem betreffenden Instrument. Als nächstes möchte ich Ihnen zeigen, wie Sie einfach den tatsächlichen Aufzeichnungszeitpunkt der momentanen Messdaten erfahren können. Neben den in der Messdatei vorhandenen Signalen wird für MDF-Dateien ab MDA-Version 8.7.2 ein weiteres Signal angeboten. Dieses hat den Namen $DateTime. Es wird automatisch aus der Angabe der Startzeit der Aufzeichnung berechnet. Im Variablen-Explorer wird es als ein Signal der betreffenden Messdatei angezeigt, auch wenn es tatsächlich nachträglich von MDA erzeugt wird. Das Signal kann dem Oszilloskop hinzugefügt werden. Es erscheint automatisch im Streifen für Event-Signale. Wie der Name $DateTime schon andeutet, werden als Werte das Datum und die Uhrzeit angegeben, und zwar für diesen Moment der Aufzeichnung. So können Sie einfach nachvollziehen, wann das betreffende Ereignis in Ihrer Messdatei stattgefunden hat. Die Werte lassen sich auch in einer Tabelle anzeigen.
Hier ist zu erkennen, dass die Genauigkeit auf Sekunden begrenzt ist. Da die Berechnung von Datum und Uhrzeit nachträglich erfolgt, geht dies nur bei Messdateien, in denen Metainformationen zum Start der Aufzeichnung vorhanden sind. Außerdem ist zu beachten, dass bei Aufzeichnungen, die Pausen enthalten, die Angaben durch die Pausen verfälscht werden. In Inca kann über eine Benutzeroption die Länge der Pause unabhängig von der tatsächlichen Pausendauer eingestellt werden. Dementsprechend weichen die Angaben des Signals $DATEME nach einer Pause vom tatsächlichen Aufnahmezeitpunkt ab. Außerdem möchte ich diese Ansicht verwenden, um eine kleine Änderung im Scrollverhalten des Zeitschiebers zu zeigen. Wie bisher auch können Sie den Anfangswert für den sichtbaren Bereich im Oszilloskop im linken Feld eingeben. Neu ist, dass hierdurch der Ausschnitt im Oszilloskop verschoben wird. Es findet also ein Scrollvorgang und nicht mehr ein Zoomvorgang statt. Geben Sie hingegen im rechten Feld einen neuen Wert ein, wird auf den entsprechenden Zeitbereich gezoomt. Auch bei der Anzeige im Oszilloskop gibt es eine neue Möglichkeit. Es kann vorkommen, dass die Werte eines Signals eine große Bandbreite aufweisen, also beispielsweise um deutlich mehr als einen Faktor 100 variieren. Dann lassen sich Unterschiede im Signalverlauf mit einer gewöhnlichen Achse schlecht unterscheiden. Um hierfür Abhilfe zu schaffen, kann als Achsenart neuerdings eine logarithmische Skala eingestellt werden. Die Handhabung geschieht in der gleichen Weise wie beim Wechsel zu einer hexadezimalen oder dezimalen Achse. Da bei einer logarithmischen Achse für jede Zehnerpotenz der gleiche vertikale Bereich zur Verfügung steht, lassen sich kleinere Unterschiede besser erkennen. Die exakten Werte sind wie bisher auch schon am Cursor ablesbar. Über die Eigenschaften der Achse lässt sich zudem festlegen, in welcher Art die Achsbeschriftung erfolgen soll. Sie haben die Wahl zwischen einer exponentiellen oder einer gewöhnlichen Anzeige. Die Art der Anzeige wirkt sich auch auf die Werteangaben am Cursor und in der Signalliste aus. Nun geht es um zwei kleine Erweiterungen bei der Analyse von CAN-Bus Trace-Dateien. Bisher werden durch das Add-on für CAN-Bus Trace-Dateien das BLF sowie das ASC-Format unterstützt. Zur Interpretation der Trace-Datei kann eine DBC oder ARXML-Datei zugewiesen werden. Im Datei-Explorer wird für jede Kombination aus Trace und Beschreibungsdatei ein eigener Knoten mit der Dateierweiterung AFF angezeigt. Als erste Erweiterung können ab MDA-Version 8.7.2 auch Trace-Dateien im ETAS-ASCII-Format eingelesen und ausgewertet werden. Hierfür gehen Sie wie üblich vor. Nutzen Sie das separate Icon zum Einlesen von Bus-Trace-Dateien. Hierbei wird das Vorhandensein einer Lizenz für das CAN-Bus Trace Add-on geprüft. Im dann sichtbaren Dialog können Sie die Trace-Datei, die Beschreibungsdatei sowie die CAN-ID auswählen und einen Namen für den Knoten definieren. Tatsächlich ist der Knoten eine Datei mit der Dateierweiterung AFF. Daher lässt sich hierfür auch ein Speicherort angeben. Ein neuer Eintrag erscheint im Datei-Explorer. Um einfacher auf die Signale der neuen Quelle zugreifen zu können, lassen sich im Variablen-Explorer die Filterkategorien nutzen. Diese werden nach einem Klick auf den kleinen blauen Winkel am rechten Rand eingeblendet. Die Kategorie Quelle erlaubt, dass nur Signale einer bestimmten Datei angezeigt werden. Dies sind unter anderem die mittels der Beschreibungsdatei interpretierten CAN-Signale. Sollten zu den CAN-Signalen keine Werte angezeigt werden, so wurde in MDA wahrscheinlich die falsche Bus-ID eingestellt. Dies überprüfen Sie einfach mit Hilfe der grundlegenden CAN-Bus-Trace-Signale. Diese werden seit MDA-Version 8.7.2 stets zusätzlich zu den interpretierten Signalen angeboten. In meinem Beispiel ist zu sehen, dass die Bus-ID den Wert 1 hat. Dementsprechend ist der Eintrag im Dialog zur Auswahl der Trace- und Beschreibungsdatei anzupassen.
und mit der korrekten Bus-ID werden anschließend dem MDA auch Werte für die interpretierten CAN-Bus-Signale angezeigt. Die Unterstützung von FMU-Modellen wurde erweitert. Oftmals beginnen die Werte für Signale nicht direkt zum Start der Aufzeichnung, also dem Zeitpunkt 0. In der Regel liegen erste Messwerte erst später vor und bei Messdateien im MDF-Format zudem in unterschiedlichen Rastern. Insbesondere der von 0 abweichende Startzeitpunkt kann für manche FMU-Modelle ein Problem sein. MDA erkennt dies, nachdem eine Funktionsinstanz angelegt, das FMU-Modell zur Berechnung ausgewählt und die Eingangssignale zugewiesen wurden. Entsprechend wendet MDA automatisch einen passenden Zeitversatz auf die Eingangssignale an. Dieses Vorgehen wird anhand eines Warnsymbols neben den Ausgabegrößen des FMU-Modells angezeigt. Im Tooltip wird auch der verwendete Zeitversatz genannt. Damit die Daten der Eingangsgrößen und der Ausgabegrößen zeitlich wieder zueinander passen, werden die Berechnungsergebnisse umgekehrt zeitversetzt. Dies sieht man in der Tabellendarstellung gut. Der erforderliche Zeitversatz ist der Zeitstempel, zu dem ein erster Wert für eines der Eingangssignale verfügbar ist. Zudem ist innerhalb des FMU-Modells ein festes Berechnungsraster definiert. In meiner Beispiel-FMU sind dies 200 Millisekunden. Der erste Wert aus der Berechnung erscheint daher beim Zeitstempel, welcher der Summe aus Zeitversatz und dem Berechnungsraster entspricht. Ab hier folgen alle weiteren 200 Millisekunden die nächsten Berechnungsergebnisse. Das Warnsymbol bei den Ausgabegrößen erscheint nur, wenn das FMU-Modell den exakten Startzeitpunkt 0 benötigt und die Eingangssignale verschoben werden müssen. Liegt zum Zeitpunkt 0 wenigstens ein erster Wert vor, ist kein Zeitversatz nötig und das Warnsymbol erscheint daher nicht. Schließlich möchte ich Ihnen noch eine Erweiterung für das Kommandozeilentool MDF-Convert vorführen. Nehmen wir an, Sie haben eine Messdatei, in der es Signale mit dem gleichen Signalnamen, aber von unterschiedlichen Geräten gibt. Wenn diese Dateien umfangreich sind und Sie öfter solche Dateien haben, könnte es hilfreich sein, aus diesen nur einen Teil an Signalen zu extrahieren. Dadurch ergeben sich kleinere Dateien, die sich einfacher verarbeiten lassen. Mit Hilfe des Kommandozeilentools MDF-Convert-Exe lässt sich ein solcher Teilexport durchführen. Schauen wir uns eine neue Option von MDF-Convert an. Unterhalb der Liste aller Optionen werden einige Beispiele aufgeführt. Darunter auch der Fall, wie gezielt ein Satz an Signalen unter Verwendung einer LAP-Datei exportiert werden kann. Neu ist, dass bei LAP-Dateien der Formatversion 1.3 auch die Geräteinformation als zusätzlicher Filter unterstützt wird. Hierfür wird die Option Filter by Device Name gesetzt. Schauen wir uns diese Option genauer an. Um das Vorgehen übersichtlicher zu machen, nutze ich eine INI-Datei, in der alle notwendigen Angaben zusammengestellt sind. Da wäre zunächst die Angabe der Quelldatei, aus der die Signale exportiert werden sollen. Als Filter wird die LAP-Datei mit den gewünschten Signalen angegeben. Und schließlich braucht es die Definition der zu erzeugenden neuen Messdatei. Im ersten Fall verwende ich eine LAP-Datei im Format 1.2. In dieser sind die Signale A, B und C aufgeführt, teilweise auch Rasterinformationen, aber keine Angaben zum Gerät. Für den nachfolgenden Vergleich wiederhole ich den Vorgang, aber dieses Mal mit einer LAP-Datei im Format 1.3. Darin sind wieder die Signale A, B und C aufgeführt. Und für die Signale A und B ist zusätzlich Stuttgart als Gerätenamen angegeben. Die beiden neu erstellten Messdateien füge ich dem MDA hinzu.
Im Variablen-Explorer lassen sich die Inhalte der Originaldatei und der beiden Exportdateien einfach vergleichen. Für die Originaldatei werden 6 Signale aufgeführt, von denen wir das Signal $datetime ignorieren können. Es wird von MDA für jede MDF-Datei automatisch erzeugt. Beim Export mit der LAB-Datei der Version 1.2 wurden die Signale A, B und C exportiert. Nicht jedoch Signal D, weil dieses nicht in der LAB-Datei aufgeführt war. Zudem ist Signal A von beiden Geräten vorhanden, weil es in der LAB-Datei keine Geräteinformationen gab. In der zweiten Exportdatei sind nur 2 Signale enthalten. Für Signal A haben Signalname und Geräteinformation in der Originaldatei und der LAB-Datei übereingestimmt. Für Signal C gab es in der LAB-Datei keine Geräteinformation. Somit wurde nur auf den Signalnamen gefiltert. Das in der LAB-Datei ebenfalls aufgeführte Signal B wurde hingegen nicht exportiert. Dies liegt daran, dass für den Signal- und den Gerätenamen nicht nur die Zeichenfolge, sondern zudem die Groß-Kleinschreibung berücksichtigt wird. Lediglich auf Folie ein Hinweis auf eine zusätzliche Komponente zu Inca und MDA. Messdateien im MDF-Format können eine ganze Reihe nützlicher Metainformationen enthalten, beispielsweise wer, wann, mit welchem Fahrzeug die Aufzeichnung gemacht hat. Wenn man sich diese Informationen im Windows Explorer als zusätzliche Spalten anzeigen lässt, hilft dies, um schneller eine bestimmte Messdatei zu finden. Mit der aktuellen Inca und MDA-Installation steht dazu eine neue Version der Erweiterungskomponente MDF Shell Extension bereit. Wird diese installiert, können in den Optionen im Windows Explorer die gewünschten zusätzlichen Spalten aktiviert werden. Die neue Version weist eine verbesserte Performance und Software-Vulnerabilität auf. Zum Schluss ein Blick auf die vollständige Liste aller Neuerungen der MDA-Version 8.7.2. Nähere Einzelheiten können Sie dem What's New-Foliensatz entnehmen. Diesen sowie weiteres Informationsmaterial finden Sie im MDA 8 selbst als auch auf der ETAS Homepage. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit und Ihr Interesse am MDA 8.